Der englische Garten. Sobald die Sonne rauskommt, sind hier mehr Hunde als Menschen. Kein Wunder, denn die Zahl der Zampal in der Stadt wächst ständig. 2016 gab es rund 35.300 Hunde in der Stadt. Ein Jahr später waren es bereits 36.400. Ende 2018 kam die Stadtkämmerei auf stolze 37.300 gemeldete Hunde in München. Pro Tier verlangt die Stadt jährlich 100 Euro Hundesteuer. So werden im Jahr rund drei Millionen Euro in den Stadthaushalt gespült. Ausnahmen gibt es für alle Hunde aus dem Tierheim und für einige weitere. Von der Hundesteuer kann man sich grundsätzlich befreien lassen. Da gibt es die Möglichkeit, wenn man einen sogenannten Hundeführerschein hat, das heißt, wenn man den Hund auch einsetzt, zum Beispiel als Blindenhund, also wenn der Hund einen Zweck erfüllt, dann kann man sich von der Hundesteuer entsprechend befreien lassen. Aber für alle gilt, Hinterlassenschaften bitte beseitigen. Ja, das hat ein Bußgeld zur Folge, das sich zwischen 20 und über 100 Euro betragen kann. Am besten ist es einfach, den Hundehaufen wegzumachen. Dafür stellt die Stadt München eine ganze Reihe von Tütenspendern in den Grünanlagen auf. Und die gibt es für alle Hunde in der Stadt, die großen und die kleinen.